Moin zu einer neuen Runde State of Survival mit eurem Lieblingsaffen. Heute ein Überblick über das Nexus-Event. Steigen wir mal direkt ein mit der Eventübersicht. Am Montag starten wir im Endeffekt mit der Ansicht darüber. Dienstag ist dann die Registrierung, gehen wir gleich genauer drauf ein. Mittwoch habt ihr das Matchmaking, also bis Mittwoch passiert im Endeffekt fast nichts, außer dass ein R4, R5 etwas für euch tun muss, nämlich eure Registrierung. Donnerstag kämpft ihr dann um das Level 2 City, wobei Kämpfen übertrieben ist. Ihr macht im Endeffekt, ihr holt euch das Level 2 Gebäude und dann seid ihr schon durch an dem Donnerstag. Freitag ist dann im Endeffekt der Kampf um den ersten Checkpoint. Wobei der Checkpoint, da kämpft ihr auch nicht. Das erste Mal kämpft ihr am Montag darauf um die Level 5 Stadt. Dann Mittwoch, also 2 Tage später, kämpft ihr wiederum um die Level 2 Checkpoints. Freitag um die Level 7 Stadt und Samstag ist dann tatsächlich Nexus. Das ganze Event geht also knapp 2 Wochen. Kommen wir jetzt mal zu den Details. Bei der Registrierungsphase ist ganz einfach, da habt ihr eure R4s, R5 und die müssen euch registrieren. Zeitslots sind 3, 12, 14, 18 und 22 UTC und für die Top 5 Allianzen ist es so, ihr könnt euch da gar nicht gegen wehren, denn ihr werdet automatisch registriert, wenn es keiner von den R4, R5s macht. Wofür macht ihr das Ganze eigentlich? Gucken wir uns mal kurz die Belohnungen als erstes an. Ihr bekommt einmal allianzinterne Belohnungen, wie ihr da so performt. Da gibt es dann die Fische und die Migo Glory als auch zusätzliche Belohnung. Dann gibt es noch für die Allianz, je nachdem wie ihr in dem ganzen Event performt als Allianz, natürlich nochmal zusätzliche Belohnung, wieder die Fische, also die Währung für Migo, als auch weitere Belohnungen rund um die Ungeheuer. Und dann gibt es noch die Solo-Belohnung, wie ihr performt. Und das seht ihr natürlich auch nochmal. Also es gibt zusätzlich weitere Möglichkeiten, um an Migo Glory zu kommen. Aber gehen wir weiter auf das Event ein. Es gibt 12 Allianzen, also bedeutet das, jede Karte hat 12 Level 2 Städte. Denn jede Allianz braucht eine Level 2 Stadt als Startpunkt. Dann gibt es auch 12 Level 1 Checkpoints. Die ist auch klar, weil die direkt miteinander verbunden sind. Dann kommt der Clou, es gibt nur noch 6 Level 5 Städte, bedeutet mindestens an jeder gibt es 2 Allianzen, die darum kämpfen. Dann gibt es nochmal 3 Level 2 Checkpoints, also ihr kommt weiter. Dann nochmal 3 Level 7 Städte. Warum? Weil am Ende 3 Allianzen um Nexus kämpfen. Und jede Stadt hat auch nochmal 4 Dörfer jeweils. Eine auf jeder Seite, die nochmal zusätzliche Belohnung geben. Und jede Stadt gibt auch einen gewissen Buff, gewissen Bonus dazu. Aber wenn ihr vom gleichen Typus Buffs habt, dann zählt halt nur der höchste. Und ihr könnt natürlich auch nochmal an den Städten jeweils Infizierte angreifen, kostet euch 5 an eurer Ausdauer. Vorher waren es mal 10 und die bringen nochmal zusätzliche Belohnung. Gehen wir aber jetzt nochmal auf die Details ein. Hier seht ihr mal Belohnung, wenn ihr im Endeffekt eine Stadt übernommen habt oder ein Dorf eingenommen habt. Und wenn ihr dann die erste Besetzung habt, dann könnt ihr euch auch noch aussuchen, welchen Raum ihr looten wollt. Das hängt natürlich aber auch davon ab, welche Stärke ihr habt, welchen Raum ihr euch dort nehmen könnt. Es gibt einmal den Standardraum, dann gibt es so ein Lagerhaus und den Deluxe-Raum. Hier sehen wir auch noch weitere Belohnungen. Also ihr seht auch, Material für Tundra ist dabei. Das ist jetzt vom PTR ganz wichtig, dementsprechend auch auf Englisch. Aber hier sehen wir schon mal Belohnung. Gehen wir jetzt mal auf die genauen Tage ein und die Abfolge, was dort alles enthalten ist. Gehen wir jetzt auf den Donnerstag ein. Donnerstag ist eben Level 2 Stadt. Die holt ihr euch und dann ist das der Tag für euch so gut wie vorbei, weil ihr könnt nichts anderes mehr machen, ihr könnt keine anderen angreifen. Daher, dann ist der Donnerstag vorbei. Der Freitag ist im Endeffekt ähnlich. Ihr holt euch den Level 1 Checkpoint. Gibt auch keine Kämpfe, weil an der Stelle jede Allianz nur eben den Zugang dazu hat. Montag ist der erste richtige Kampftag, weil ihr um die Level 5 Stadt kämpft. Und da kämpft ihr das erste Mal gegen eine andere Allianz, könnt auch dort Basen von Gegnern angreifen. Wichtig dabei, ich habe es vorhin schon mal kurz gezeigt, das mit den Truppen. Ihr habt nur einmal die Event-Truppen. Das heißt, eure Truppen sind tatsächlich begrenzt und das Heilen, es funktioniert nicht wirklich. Es dauert Ewigkeiten. Daher seid mit euren Truppen und den Angriffen auf andere Basen vorsichtig. Es gibt, wie gesagt, die Event-Truppen, die sind halt für das gesamte Event, also fast 2 Wochen lang, innerhalb des Events nur verfügbar und dort gibt es dann eben keine wirklichen Verluste, aber sie stehen halt nicht mehr zur Verfügung. Dann, wie erobert ihr eigentlich diese Level 5 Stadt? Die Level 5 Stadt erholt ihr euch im Kampf gegeneinander
wer im Endeffekt mehr Schaden an der Stadt verursacht hat. Die haben alle unterschiedliche Kampfkraft und wer mehr Schaden verursacht hat, der holt sich die Stadt. Der Gewinner der Level 5 Stadt kann andere Level 5 Städte angreifen, als auch hat Zugang zum Level 2 Checkpoint am nächsten Kampftag und kann auch vom Gegner dessen Level 1 Checkpoint angreifen. Kommen wir zum Mittwoch, wo der Level 2 Checkpoint angegriffen werden kann. Das bedeutet, ihr könnt die Checkpoints 1 und die Level 5 Stadt, die verbunden sind, auch weiterhin von allen angeknüpften Bereichen angreifen. Wichtig, ihr müsst eure Verknüpfungen weiterhin verteidigen, damit ihr sicher habt, dass ihr diese Weg bis zur Level 7 Stadt auch sicher habt. Und natürlich, wie auch beim Level 5 Stadt, ist beim Level 2 Checkpoint wichtig, wer dort mehr Schaden gemacht hat, der übernimmt die Kontrolle und hat den Zugang zur Level 7 Stadt. Donnerstag ist frei, Freitag ist dann der Kampf um die Level 7 Stadt. Da ist auch wiederum alles offen, Checkpoint 1, Checkpoint 2 als auch Level 5 Stadt. Gleiches Prinzip, wer mehr Schaden macht, ist am Ende derjenige, der die Level 7 Stadt hält. Wenn du alle Verbindungen hältst, dann darfst du Samstag auch um Nexus kämpfen. An dem Tag sind Level 1 Checkpoint und 2 als auch Level 2 City nicht mehr offen. Nur noch die Kämpfe für Level 7 und 5 Stadt als auch Nexus. Das bedeutet, es kämpfen im Endeffekt nur noch 3 Allianzen aus den ursprünglich 12 Allianzen. Dazu kommt natürlich auch hier, wer am meisten Schaden macht, gewinnt das Ding. Und wie ihr die Belohnung bekommt, die Merits, das habe ich schon erwähnt. Aber auch hier nochmal durch Sammeln, durch Gebäude besetzen, Schaden an den Gebäuden, Truppen in Gebäuden töten oder verwunden, als auch Angriffe auf die HQs. Kristallminen werden auch auf der Nexus Map demnächst verfügbar sein und zusätzlich Material für die Tundra geben. Ich hoffe, ich konnte euch damit einen Einblick geben.